So, grüß eich, habe die Ehre. Jetzt gibt's wieder ein Duo mit dem Chris, is ein PC-Spieler, ich PlayStation, also gemischte Plattform. Und ja, so 14 Kills oder so, oder 13. Bild im Bild, Riesenthema. Schauen wir mal, wie euch das taugt. Ich muss noch was ausprobieren, natürlich immer am Rumprobieren und so, aber schauen wir mal. Also viel Spaß, geht gleich ab. Ah, da ist er. Warte, den Kopf. Einer ist down. Jawohl, haben wir's. Ja, oder? Da schon, ja. Ja, da ist ein Sturmgewehr. Da, ich hab da noch eine Pumpe hergekriegt. Mini-Slurps hast du keine, oder? Nein. Ja, da im Haus. Die Waffenpack noch nicht bekommen. Was denn? Neue, oder? Ja, ich glaub, im Haus müssen neue leben. Im Haus müssen neue leben. Dann gehen wir so. Kann ich auch mal sagen. Ja, da vorne laufen sie, die laufen Richtung Long Chicken. Außerhalb vom Haus, oder? Im Veedel, im Veedel haben sie. Ah ja, ist. Headshot. Er macht mich schon wieder anders. Einer down. Alter. Einer ist down, Alter. Ich hab 14 HP. Der andere ist auch wieder. Einer wiederbelebt. Der hat low, der hat low, der hat richtig low. Ups, easy, Headshot. Hat der irgendwas zum Healen? Ja, Verbände, Mini-Slurps, alles da. Ja, ich nehm mal was mit. Ding auch. Medipack. Ja, wie die rasiert. Hallo, die Mini-Slurps? Nein, ich hau mir erst im Verband rein. Ist das Jagdgewehr? Ah, Scheiße, ja. Penner, Alter. Nimmst du die, dann nimm ich die Verbände mit. Scheiße, C4 brauch ich auch noch. Boah, Schuss. 28 Schuss, hast du Schuss? Für was? Oh ja. Ja, ein bisschen was, aber auch nicht viel. Wie viel? Ja, warte, das kann ich da anbieten. Du kannst wenigstens durchladen. Warst du noch nicht? Ah, da ist noch Kiste. Da war noch keiner. Noch ein Medipack. Und lege Verbände weg. So, schau. Minenkisten. Da kann ich, was ist da? Ja, da hab ich dann schon alles durch. Ich schau mal da unten rein, ob da unten eine Kiste drin ist. Gehen wir eh da oben jetzt zu dem Schloss, da ist ja immer noch eine Kiste. Ja, da haben wir schon aufgemacht. Und wo ist noch drin? Ein großes Löffel. Dann kannst du eigentlich reinhauen. Das ist ein sozialer. Wo ist er? Das ist ja richtig. Ein sozialer Teammate, weiß man, ist allseits bekannt. Ja. Weiß ich nicht. Gehen wir da um zu den Steinen. Aber wir müssen mehr in die Richtung. Passt ja. Oder wir gehen nur in die Hütten hinten da. Oder wir gehen mal Richtung Zone. Ja, das, ja, okay. Oder hochbaut. Ja, da glaub ich. Jo, der baut. Wo? Da vorne direkt, oder was? Ja, ja. grad gleich, das Ding. Ja, die stehen oben, siehst du das? Siehst du? Ja, noch net Squeak, oder? Ah, da hat er sich grad gebaut, ja. Du weißt, Slim. Sechs Netz. Ja, hab ich schon gesehen. Gehen dann heraus. Ist ausgenockt. Die gehen auch. Ich will gar nichts. Fix. Ja, genau. Hansen. Da ist noch einer, pass auf. Oben. Jetzt kommen wir mal rein. Oh. Mal rein vom Loot. Ja, wobei. Scheiß Sturmgewehr haben die auch nicht. Mun haben sie auch wieder keine gehabt. Das gibt's ja nicht. Was hast du jetzt für Mun? Null, gar nicht. Ich hab genauso viel wie du. Ich hab 5 Schuss für Sniper und 55 für AR. Scheiße. Zum Bauen hab ich auch nix. Ja, ja, 200. 24 Schuss. Kommt eh schon zu, darf mich durchziehen. Ja, darf ma jetzt mal wen killen, die wo ein wenig Loot haben. Ja, schon, ja. Verlieren. Wo die Häuser sind natürlich noch hochinteressant. Alle. Minis-Drops. Deagle. Ja, wieder Schuss. Wie viel hast du? Sind noch Kisten, oder? Blaue Burst. Gönn ich mir. Oder magst es du? Was hast du für eine? Nein, muss nicht haben. Ist da bloß ein Graus, oder? Nein, da, Grüns hab ich gehabt. Die grüne Burst. Wie viel AR-Munition hast denn du? Ich hab 8. Na gut. Ja, jetzt müssen wir halt mal wen killen, der wo ein bisschen was dabei hat, ja. Schauen wir mal, wo das Und ich hab einen Sniper. Oh, interessant. Bin jetzt wohl langsam umgekommen mit dem Teil. Der Retail wird bestimmt auch noch irgendwo was umeinander rennen. Da hinten sind die, Westen. Wo? Westen. Ja, meine Blickrichtung, da, direkt da, wo ich hinschaue, sind sie. Wie weit weg? Ja, 100 Meter ungefähr. Da vorne, wo's gebaut ist. Ah, okay. Schauen wir mal, vielleicht hier links. Direkt vor uns irgendwo, Dusty-mäßig waren die unterwegs. Also links davon. Beim Berg haben wir auch, im Berg ist eine Base, so eine fette, gell, pass auf, rechts. Das ist rechts am Berg, ja gut, der Baum, der, ja, da, uns ein bisschen. Ja, die werden eh schon geballert. Wo sind denn die? Oh, hast du die Lava gesehen? Ja, da oben sind auf jeden Fall. Oh, pass auf am Berg. Ja, da werden aber angegangen, glaub ich. Liegt da noch. Ja, der lauft nach rechts. Der Ah, da ist er. Eins. Selber. hinten aufpassen, e bissel. Ich dät sagen, mir geben mer den an. Nee, ich hab em en Headshot gegeben, wart. Zone kommt da. Ja, jetzt hab ich ihn getroffen. Danke. Da drin stehen. Slurpee is nix, oder? Los, oder? Da is auch noch Loot. Geil. Oh, Sniper. Und ich hab e Jump Pad. Kannst du den... Oh, und en Granatwerfer. Granatwerfer hast du, oder? Ja, aber ich hab jetzt Mini-Slurps weggeworfen. Alter, die hätt ich braucht. Scheiße. Musst sagen. Ja, hab ich ja gesagt. Also, was? Die haben da gelegen. Ja, is egal. Nein, links auf jeden Fall. Ja, da vorn lauft der andere, da hinter die Baum. Wo is er denn? Wo is er denn? Der is hinten den Hügel hoch. Oh, der is da gesprungen, ja. Is da. Ja, geh mal in Zone, so, na, passt schon, passt schon, passt schon. Oh, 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 oh. Wo is der? Links von der Base. Da kann er. Wieder. Hinter uns. Da hinten wieder. Headshot, einen ausgenockt. Wo is der zweite? Hoppla. Das is Katastrophen-Aim. Haben wir die Slurps? Ja, die Slurps, wir sollen die mitnehmen. Alter, pass auf. Hast du die Slurps mitgenommen? Nein, ich muss mir die jetzt erst mal reinhauen. Aber die schießen halt. Das heißt, die kommen, die kommen. Die sind schon close, einer ist close. Der ist ausgenockt. Geil. Das ist der zweite. Der ist bestimmt hinterm Baum. Ja, ich denk. Ausgenockt, yes, Alter. Auf geht's. So schaut's nämlich aus. Überhaupt keine Chance. Überhaupt keine Chance. Scar. Ich brauch die Slurps. Überhaupt keine Chance. 390 Schuss, jetzt geht's ab, Alter. Haben wir den Scar oder irgendwas Gutes? Ja, ich hab eigentlich eher blaue Sturmgewehr. Ja, blaue Pampe. Aber einen großen Slurp-Pack haben wir's nicht, oder? Nein, ich brauch. Was brauchst? Hallo, was brauchst? Kleiner Slurp. Da is noch einer, einer is noch da. Und dann dürfen wir gehen, Alter. Ja, das hilft nicht. Das Medipack, das kann ich noch stacken. Ich hab drei, ich hab drei. Ich hab auch drei. Haben bloß noch sieben, das müssen wir gewinnen, Alter. Ja, klar gewinnen wir das, Alter. Wo läufst du denn hin? Ja, zur Zone. Ja, sieben Kills hab ich schon. Ja, ich hab fünf. Ja. Da oben war der Airdrop. Spieler. Wo sind die Pisser? Ja, erstes Game. Brauchst du Schuss? Hab noch Katastrophen. Brauchst du Schuss? Nein, nein, hab ich. Holz. Hab ich ja. Auch Lohner, Riesenthema. Gehen wir da rauf, oder was? Ja, eh klar. Oder? Können wir mal kurz chillen und schauen, wo die Zone hin wird. Ja, da sind wir in der Zone. Zu uns kommt keiner, ja. Easy war das, easy. Ja, wobei, so easy war's nicht. Ja. Die zwei von hinten kommen sind, haben wir Glück gehabt, dass die anderen, mit denen, wo wir gefightet haben, nicht sofort pusht haben. Das, wenn sie gemacht hätten, hätten wir am Arsch gewesen. Bissl gepfurzt, oder was? Was? Ja, bissl gepfurzt. So der Koda oder was? Müsli. Okay. Was ist? Sekunde. Alles was Goldenes. Ah, da hinten ist eine Base, so groß. Aber die werden kämpfen grad. Ja, dann müssen wir da theoretisch fast hingehen, oder? Ja, in die Richtung auf jeden Fall. Ja. Ja, checken wir erst mal da. Base. Nein, da ist keiner, oder? Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Weiß ich. Ich glaub, da ist keiner. Du möchtest erst checken? Die zurückgehalten, ne? Ja, wo werden bestimmt campen. Ja, sechs haben wir schon. Haben wir schon. Jetzt gehen wir in die Zone, komm, und dann bauen wir uns eine Base. Wo liegt denn der Golddans? Ja, Pistol. Ich bin mir nicht sicher, aber ich glaub, links von dem kleinen Hügel da vor uns direkt hat sich grad einer. Ja, da gehen wir auf den Hügel auf, den haben wir anders hoch. Ich hab noch ein Jump Pad, fällt mir grad ein. Ah, da haben sie gebaut wie Sau. Ah, da haben wir nicht in der Zone. Ach, da. Jetzt haben wir wieder eingebaut. Passt. Siehst du einen? Sind die da unten gleich, oder was? Nein. Hinter uns ist auch ein Team, oder? Ich muss erst mal schauen, ob ich da irgendwas ausmachen kann. Ich seh gar nichts. Ja, Jump Pad haben wir dann auf jeden Fall, also wir müssen uns da nicht. Sollen wir's gleich aufbauen, oder was? Nein, das machen wir dann. Jetzt schauen wir erst einmal, weil, oh ja, da hinten 30, 30. 30. Gehen wir da hin, oder? Seh ich nicht. Der baut sich da ein Riesending, Alter. Oh. So. Pass auf, dass die nicht snipern, oder? Ja, die Befürchtung hab ich eben auch. Da hinten sind zwei. Ja, der steht. Steht der immer noch? Ja, warte mal. Jetzt ist er weg. Es sind eh bloß noch zwei. Die zwei haben's noch. Müssen wir snipern, oder? Ja, ich glaub nicht, dass das die zwei waren. Weil die, ja, einer ist noch. Easy. Gehen wir Jump Pad, gehen wir noch auf jetzt. Aus auf das Ding. Der ist irgendwo da unten, mit Sicherheit. Hey, lass mich auch noch. Ach, geh. Ich bring hier. Easy win. Abonnieren, liken, abonnieren. Ja, wie ist ein Thema?